Ja, hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Aufnahmesession von meinem Let's Play Skyrim. Das mal mit einem Kommentator, nämlich am Mr. Social Official oder Simon. Hallo. Und er hat keine Ahnung, wo wir gerade da sind, weil er die Folge nicht geschaut hat. Sicher habe ich Ahnung. Du bist doch dort, wo dort bist doch letzte in die Höhle gegangen, oder nicht? Ja, stimmt, ich habe mir alles voll erzählt, also. Nein. Ist ja gleich, wir gehen jetzt weiter in die Höhle rein. Ich habe keine Ahnung, wie wir durch müssen. Und unser Thema ist Facebook. Schon. Das ist mir neu, aber. Habe ich jetzt gerade ausgewählt. Ah, okay. Weil ich gerade auf Facebook bin. Was wolltest du denn über Facebook sagen? Ja, alle Leute posten dort ihre Scheissdreck rein, wo niemand interessiert. Und dann, wenn du irgendetwas kommentierst, haben sie gerade eine grosse Fresse und so. Ist nur, Ah, du meinst so Sachen, wenn du das nicht likest, dann bist du dumm oder so? Ja, das ist auch. Hey, sorry, aber Leute, das ist niveaulos. Das ist nur niveauloser als Leute, die Let's Plays machen. Zwinker, zwinker, nein. Ja, ist schon klar, du bist ja ein Hobbyloser. Ich weiß, nein. Ah ja, die, wo meine Videos auch schauen, wahrscheinlich schaut eh keine meine Videos. Ich habe zwar mehr Abonnenten als euer Kollege da, und zwar 81, um genau zu sein. Ich mache jetzt dann bald vielleicht auch Let's Plays und ja. Genau, mit mir zusammen natürlich. Ja, immer doch. Immer doch. Das habe ich schon gross angekündigt im Infovideo. Wirklich? Ja. Hast du das nicht geschaut? Anstatt du schaust ja keine Videos von mir. Nein, ich habe keine Zeit, du weißt. Ja, ich weiß. Ich bin am PC installieren. Eben, hast du ja gesagt gehabt. Nein, aber eben, ich habe so ein Infovideo gemacht. Ah, Trank, chillig. Das Infovideo, wo ich quasi die Zukunft von meinem Kanal gesagt habe. Dann habe ich quasi gesagt, dass ich mit dir wird das Let's Die Play machen. Zukunft. Die Zukunft. Oh, haha. Unlock Chest. Schiss. Halo 4 Let's Player. Genau, Halo 4. Und am Montag auch. Und am Montag kommt endlich mein Decoder. Das ist einfach so das Teil, das ich brauche, um es aufnehmen. Und das Headset kommt nicht am Montag wahrscheinlich, aber ja, ich habe noch so ein älteres. Aber Schlechtes. wie machst du das mit dem Coder eigentlich? Also du musst irgendwie das Kabel einstecken zum Decoder von der Xbox. Nachher vom Decoder nochmal das Kabel in den PC rein. Nachher funktioniert es, glaube ich, irgendwie ähnlich wie Fraps. Und das kostet 3, 14 Franken. Nein, der Decoder kostet irgendwie 100 irgendetwas. Weil es gibt eben für 40 Stutz kannst du Videograbber kaufen. Das ist genau das Gleiche, wirklich. Eben, ich weiss, aber ich wollte, weißt, einen, der HD-mäßig und recht gut kannst aufnehmen. Ah. Ich wollte, wenn schon, dann Real Stuff, oder? Aber wenn ich den Kollegen verarscht, dann gehe ich ihm gerade sagen: Hey, Ja, sicher. was verarschst du? Dann kommst du so in den Laden: Nein, ich habe keine Lust, das zu kaufen. Also ich habe etwas mega pervers gefunden. Jetzt gerade auf Facebook Was? habe ich das auch noch mal gesehen. Es gibt doch da, bei denen gibt es doch die Werbung da. Die Denner? Plakat mit dem kleinen Baby. Welches kleine Baby mit Denner? Hä? Ich kenne nicht mehr alle Werbung, ich habe schon lange Auf nicht mehr Fernsehen Denner geschaut. Plakat ist doch so ein kleines Baby. Das weiss ich nicht mehr. Ich Schisse, ich habe nicht gespeichert. Fuck, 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 fuck. Nein. Oh shit. Lass mich in Ruhe, du fucking Spinne. Also Ah. ja, was ist mit dem Denner? Ich weiss das auch nicht. Das ist einfach so ein Plakat mit so einem Baby, mit so grossen Augen. Und keine Ahnung, das hat einen verdammt perversen Satz drauf, aber ja. Was hat's denn für einen Satz drauf? Ich weiß es nicht mehr. Ist aber verdammt lustig. Okay. Du denkst jetzt sicher so, the fuck. Ja, hey. Hey, ich schaue keine Babys auf Werbung. Simon, Simon, Simon. Puh, Oh, Seelenstein. Bam. Was ist das? Kann man das essen? Ja. Ob es überlebst, ist eine andere Frage, aber. Yeah, wir könnten da etwas ein bisschen entzaubern. Ich glaube, das ist das erste Mal, wo wir das könnten, aber. Komm, wir das ein bisschen entzaubern. Jetzt haben wir so etwas Neues gelernt. Dann können wir andere Sachen mit verzaubern. Zum Beispiel unseren Bogen. Sehen das. Okay, gehen wir weiter. Also Simon, was hast du wollen sagen? Nichts. Ancients of the Dreamer Reads. Das lassen wir ein anderes Mal. Wir gehen weiter. Die dumme Höhle durch da. Wo mich langsam anschießt und mich nie mehr wird herausfinden. Hoho. Wenn irgendetwas kommt. Wow! Nein! Also, Bam! Fuck, fuck, fuck. Lass mich in Ruhe. Was machst jetzt du wieder dort hinten? Ich weiß es nicht. Bam! Voll ins Herz geschossen. Voll, aber. Hallo? Zwei Pfeile und der ist weg. Chillig. Also genau, du bist am Essen, stimmt. Hey, Hm? ich habe jetzt gerade auf Facebook gepostet. Poste einen Kommentar und ich sage ihm jetzt gleich in einem Video, das auf YouTube kommt. Ne. Jetzt kommt. What the? Jetzt kommen hunderte von Kommentaren. Ja, weißt du, so von alles so Ladies, oder? Wo dich. Fans von mir. Ja, voll eh. Bam! Scheiße. Hast du das neue Bild von mir gesehen, das er für mich gemalt hat? Das Comic da. Ein Fan. Ja. Ah! Hilfe, ich wollte nicht vergiftet werden, nein. Fuck, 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 fuck. Ich komme da nicht sicher, das kommt. So Failures. Du hörst nicht, was ich höre, oder? Doch. Ja, okay. Was hörst du jetzt Nein, Musik? kann ich nicht. Okay. Sie sind jetzt gerade zum Sagen so, where are you? Bam! Oh, du Noob, du! Verdammte. Okay, ich muss gerade wieder etwas trinken, sonst stirb ich da weg. Wirklich. Ja, Stirbst. Dann hat aber niemand Freude von dort, wo du wohnst. Ja, wirklich. Ja. Ausser. Nein. Weapons, was wollte ich da nehmen? Ich wollte. Nein! Mit wem hau ich das dem über den Kopf? Mit dem. Bam! Komm noch an ein Gesicht! Bam! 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 Wow. Shit. Shit, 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 shit. Stamina, Fire, Cold Shock. Scheiße, scheiße, ich habe keinen Heiler. Trank mehr. Nein, ich sterbe. Mehr oder weniger, oder? Oh oh. Ja, ich bin gestorben. Und ich kann wieder von vorne anfangen. Nein, nicht ganz. Fast ganz. Fast ganz. Aber jetzt weiss ich, was dort vorne ist. Psst. Ja. Ah, jetzt hast du das gehört, oder was? Wow! Hey, im Sneak hat gerade eine umgelegt. Also. Eileen oder so. Aha, R. Auf Facebook hat kommentiert. Aha. Ich mag Züge. Herzen. Okay. Ich nicht. Ha, ha, nein. Okay, gut. Und jetzt? Willst du einen Keks? Okay, mal schauen. Weißt du, wir machen What the- sowieso Gronk-Style auf Minecraft mit seinen Twitter-Runden und so. Aha, so. Bam. Check. Jetzt hört auf mich dumm anficken da. Nicht du, Simon. Da die komischen Leute, die irgendwie mich stören. So. Potions, Healing, Bam. Hey, die Leute haben es drauf, ganz ehrlich. Bam! Und in den Kopf mit dir. Zack. So, ich mache mal einen richtigen Speicherstand. Hast du gehört, Star Wars wird neue Film Oh. rausbringen? Oh, ja, ich sag nichts dazu. Ich Oder auch doch? nicht. Es wird scheiße, wenn Disney etwas mit Star Wars macht. Sorry, aber dann tanzt ein Schneewittchen mit dem Laserschwert um oder irgend so etwas. Ja, genau. Und das wird fail. Sorry, So Cars, weißt du? Der Ja, Film gell? ist so realistisch, hey. Gell? Vor allem, wie willst du Star Wars ist etwa einer der besten Filme von allen Zeiten, finde ich jetzt. Also ich finde jetzt Herr der Ringe besser. Aber Ja, Herr der Ringe finde ich auch besser, aber von Machart her halt, weißt du, Star Wars ist ein bisschen älter als Herr der Ringe, oder? Aber ich finde halt, es ist ein berühmter Film und jetzt das Disney will einfach alles verhunzen irgendwie, ich weiß auch nicht, es ist ein bisschen makaber irgendwie. Ich weiß auch nicht. Hm? Du hast den Part nennen. Disney ist zauberhafte Zauberscherze, nein. Genau. Das ist geil. Nein, What the fuck? scheißegal. Ich suche jetzt gerade ein paar dumme Facebook-Posts, die unnötig sind, und zeig sie dann da. Wenn du nicht likest, dann stirbst du. Das ist Nein, das habe ich noch nie gesehen, aber. What the fuck? Gut. Jetzt auch so eine Frau geopfert, okay. Also, ein neuer Kommentar ist Ah. reingekommen. Reingekommen. Laura.k. Ich mag versaut. Zwinker XD. Okay. Das kommt alles auf YouTube und ich werde es auch in Simon seinen Kanal verlinken. Wer ihr auch immer sind, ihr kommt dran, nein. Und ich komme nicht mehr raus, aus irgendeinem komischen Grund. Und es geht nicht weiter. Also, ich habe eine Frage an dich. Ah, da geht's raus. Okay. Hm? Also, kein Horrorfilm ist schlimmer als 5 verpasste Anrufe von Mama. Stimmt das? Das würde ich jetzt mal nicht sagen. Nein, ich schaue nicht gerne Horrorfilme. Das sage ich jetzt mal dazu. Gut. Also ich schon. Ich Nein. liebe Horrorfilme. Nein. Ich lache mich immer kaputt. Nein. Nein, ich has auch nicht gern. Pam, fertig. Wir müssen immer noch weiterlatschen. Also zu deiner Info, Simon, wir latschen jetzt durch Schneegestöbers und Pastur ab. Wir werden jetzt weiter gerade von einem Drachen angegriffen. Ja! Wetten wir. Killing, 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 Ja, killing. da kommt schon jemand, nämlich ein Jäger. Also ein Jäger mit dem Ross läuft auf Kosten vorbei, mitten im Winter, okay. Okay, jemand hat wieder etwas kommentiert. Copy Suicide Silence. Ich darf den Namen sicher sagen. Alomaphobie und the fuck XD D. Was? Ich habe nicht zugelassen, sorry. Ich wollte gerade mit meinem Typ schnurren, weißt du? Okay. Schnell mit ihm. Okay. Hey du, komm da hin. Are you finished ogling the grotesque? What? I suppose I should be grateful you didn't simply attack me. What? Schade, höre ich nicht. Your skin, are you ill? I am one of the afflicted. Oh mein Gott. Dead from this plague a year What a ago, if frech not for killing. Peryite's protection. Where are you going? High Rock. Our shepherd lost his way, and I fear Peryite's wrath may consume those who remain with him. Okay, Kesh could tell you more. I just want out of Skyrim as quickly as possible. Easy. Find Kesh at the Peryite. Also wir müssen Kesha finden jetzt. Das ist unser neuer Auftrag. Nein. Kesha, ist das nicht so eine Sängerin? Doch! Aber es steht zum Auftrag Find Kesh. Und es müsste auch heißen Kesha, aber gleich. Kesha, spricht man das nicht Kisha aus oder so? Keine Ahnung. Scheiß auf die Sängerin, Mann. Ja. Was ist Alomaphobie? Alomaphobie. Das ist irgendwie Phobie, keine Ahnung. Ich habe das noch nie gehört, das Wort. Das Phobie schon, aber nicht das Alo. Alohomora. Offene Phobie, oder was? Keine Ahnung, frag mich nicht. Ich tu jetzt Google. Bam! Das Wort gibt's nicht einmal. Eben. Deine Fans erfinden einfach Wörter. Warum nicht Simonphobie oder so etwas? Das gibt's im Fall. Eh nicht. Oder Klaustrophobie. Klaustrophobie, das ist ja, wenn du Angst hast in... Nein, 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 das ist Angst, weil warum du Klaus hast. Ja, voll. SpongeBob for the win. Ey, der eine Pfeil ins Auge und der andere ins Maul. Bam. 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 Und wir laufen weiter zu so einer komischen Hütte da unten. Und wir laufen weiter zu so einer komischen Hütte da unten. Und ich habe jetzt auch so ein Ei gefunden. Was für ein Ei? Drachenei? Ein Bird Kannst du Ei. eigentlich auch so Drachen schlüpfen lassen und so? Wo? Ich sehe. Nein, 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 das kannst du glaub nicht. Aber vielleicht im offiziellen Update dann. Offizielles Update? Ich scheiße auf offizielles Update. Das heisst, du weißt, Dawnguard ist ein offizielles Update. Wow! Alter, da ist mich reingerannt, ehrlich. Du stirbst. Bam! Bam! Yeah! Und ein Elch weniger in Skyrim. Ich hasse so Frauen, die so Posts schreiben. Was? Wenn du merkst, dass ein Typ jeder klein das Gleiche schreibt. Hahaha, ha, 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 Opfer. Ich hasse das. Nein, die sind einfach hobbylos, sorry, aber... Ich habe glaub kürzlich so eine Dokumentation gesehen oder so, wo es heisst, wenn man internetsüchtig ist. Ja, scheißegal. Yeah. Also, nur mal ein Kommentar. Wayne. J, Y, was schnurr ich, Punkt. Sag was über mich. Also, die Frage ist an dich gerichtet und an mich. Aha. Ja, wer ist das? Kenn ich die oder nicht? Nein, ich kenn's nicht, glaub. Ja, was soll ich denn über die sagen? Ja, sag, dass sie erotisch oder so. Nein. Das ist ja die Aussage. Zack und weg. Ja, was soll ich über sie sagen? Sie war mal eine gute Kollegin gewesen, Jetzt, aber jetzt hasst du sie oder was? Nein, jetzt fast kein Kontakt mehr und so. Wie das halt ist. Ja, wie bei den meisten Leuten halt, wenn man es nicht mehr sieht, oder? Ja, ist so. Zack, ich wollte wieder meinen Bogen haben. Du musst den Titel nennen. Facebook-Runde oder so. Nicht Chatroulette. Ja, Chatroulette geht auch. Das ist verdammt pervers. Ja, wieso? Ja, bist du noch nie drin gewesen, Chatroulette? Nein, eben nicht. Oh, scheiße, scheiße. Okay, gut so. Nein, mich greift gerade ein Bär an. Und ich komme nicht weg. Ah! Ah! Scheiße, nein! Nein, nein, nein! Ich wollte nicht sterben, nein! Stirb, stirb, stirb. Ich sterbe, ich weiß. Also, Olivier. Ja, Es hat gerade jemand etwas gepostet für dich. Für mich. Ja, genau, und zwar Nickelback. Nickelback. Far Away. Herzli, herzli, herzli. Yeah, von wem ist der gekommen? Ist einfach so ein Post auf Facebook. Aha, Daniela Drop Dead. Kenn ich nicht. Aber ja, ich bin Nickelback-Fan. Bam! Jetzt. Ach, wir sind entkommen vom Bär. Und er brüllt uns an und ist dumm. Und er kommt drauf zu rennen und kommt nicht mehr weiter, weil er nämlich sich festpackt irgendwann. Ich hoffe es für ihn. Oder auch nicht. Scheiße, der kommt ja gleich hoch. Und wir sind gestorben. Bär, komm da hoch. Nein, komm ich nicht. Ich hab keinen Bock, zum zu dir rauflaufen. Ja, voll. Oh fuck, da geht's gar nicht mehr weiter. Nein! Hey, lass mich in Ruhe, du Gesicht. Mami! Alexi Bexi. Kommt der Typ noch nach? Hey, Alter, der Bär nervt. Fick dich! Fick dich ins Knie, du krummer Bär. Hey, wo bist du? Wo bist du? Immerhin, ich lade mich ein bisschen auf wieder. Aber hey, Alter, was läuft? Wir sind doch einfach nicht so Noobs, die uns von so blöden Bären kaputt machen. Anscheinend schon. Anscheinend schon, ja. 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 Wir sind auch ein bisschen verskillt, weißt du, am Anfang das haben wir so voll auf den Mage gemacht, weißt du, vielleicht noch. Ja. Und jetzt sind wir voll irgendwie so die Hunters mit Pfeilbogen und... Nein, eigentlich nicht Hunters, wir haben dann noch voll den Streit geholt. Ja, am Anfang war es geil gewesen, aber jetzt bist du einfach nur ein Noob, weißt du. Ich bin immer ein Pro. Ich kann gar nicht anders. Ja, soll ich dann mehr wieder auf den Mage skillen, oder was? Ja. Ja, easy, dann hauen wir dem jetzt beim Feuerball in die Fresse. Können wir schon machen. Nein, Zombies wollen wir nicht haben. Potions, Magica. Bam. Oder Magica. Flames, haben wir nicht noch einen Firebolt gehabt? Nein, nicht. Müssten wir eigentlich. Destruction. Nein, wir haben keinen Feuerball. Gut, sorry, dann ist schon der nächste Zauber verraten, was es irgendwann mal gibt. Aber wir werden jetzt mit Blitz fertig machen. Komm da hin, du. Der brüllt da da um. Hey, nein, das ist... Ist das schlimm? So, um die Leute noch mal ein bisschen unterhalten. Ja. Also sinnlose Unterhaltung. Du kennst sicher Ask.fm. Nein. Nicht. Da stirb! So eine Seite, wo kannst dich anmelden und dann stellst Oh, du irgendwelche random Leute Fragen. Aha. Jetzt kommt es mir irgendwie leicht bekannt vor, weil wir das einfach gerade machen, aber einfach via Facebook. Ja, gut. Das ist aber scheiße, weil dort, weißt du, wie viele Pedos und so. Ja, voll. Stirb! So wie auf Chatroulette. Hey, nein, ich möchte jetzt nicht der Bär sein, wenn ich ihn jetzt umbringe. Bam! Ja, komm nicht runter. So. Ah ja, genau. Mhm. Was haltest du von YOLO? YOLO? YOLO, das sagt mir irgendetwas, aber ich weiß nicht mehr, was es ist. You only live once. Aha. Das heisst, du solltest irgendwie go Bungee Jumping machen und dann, ja, wegen YOLO und so, you only live once und so Sachen. Okay. Und das ist ja voll unnötig irgendwie, weißt du, you only live Fuck. Once. Dann solltest du eigentlich Sorge haben zum Leben und nicht jeden Ja, voll. Scheiß Dreck machen. Ich komme da nicht mehr nur. Ah! Bam! Ja, ich bin schon der Meinung, dass man nur einmal lebt, ganz ehrlich jetzt. Ja, nein. Und ich habe heute auch wieder gelesen in der Zeitung, also dass eigentlich der Mensch, also dass der Mensch gar keinen Sinn hat, also man lebt einfach, die Natur hat einfach, ja, hat es einfach, Verarscht. Ja, eigentlich muss ich sagen, weißt du, wir leben eigentlich völlig sinnlos, aber wir Nein, meinen wir die ganze leben Zeit, nicht sinnlos. Ja, wir machen das Leben nicht sinnlos, aber der Grund, warum wir leben, ist eigentlich völlig sinnlos. Wir leben nicht sinnlos, Mann. Aber wir sind geboren worden völlig sinnlos. Also du bist ein Atheist oder wie? Ja, das bin ich. Ah. Ah, Nein, und du ich musst sterbe schon jetzt etwas noch. glauben. Ich glaube daran, dass ich das Video morgen wird hochladen. Wow. Sag doch gerade, du glaubst an dich, weil dann wärst du ein Satanist. Ne, nein, Satanisten sind die, die an den Teufel glauben. Nein, Doch. Ausser Nein. ich werde der Teufel, aber ich glaube nicht an den Teufel. Satanisten sind die, die die Kraft vom Teufel nehmen, aber an sich selber glauben. Du glaubst also, an sie so sind etwas, ihr oder was? eigener Gott. Bist du so einer? Nein, bin ich nicht. Ich habe meine eigene Religion. Na okay. Der Also ich glaube an Simonismus. das, was ich will glauben. Eigentlich auch so ein bisschen. Atheismus, oder? Bam. Buddhismus finde ich jetzt macht den grössten Sinn. Also, also nicht so hart natürlich, Ja, wie voll. die das machen. Also meinst du mit mehrmals leben und so, oder was? Ja, also mit alle Tiere gut behandeln und so. Ey, da bin ich auch der Meinung. Also bist du so ein bisschen vegetariermäßig dann, oder? Ja, schon. Aber Bam. ich meine, die tun das ja wirklich so voll überstürzt und so. Die tun das voll übertrieben irgendwie. Ja. Also eben, ich bin so halb Vegetarier im Moment. Ja. Also ich esse einfach sehr, sehr wenig Fleisch, weil ich einfach nicht viel vertrage im Moment. Weil ich es eigentlich grusig finde und nur wenig kann essen, bevor mir schlecht wird. Weil ich einfach sehr lange Vegetarier war, bin, wirklich. Und ja, irgendwann habe ich wieder angefangen, weil ich Angst hatte, dass ich Mangelerscheinungen bekomme, weil ich vielleicht nicht so Tofu und so Zeug gegessen habe, oder? Ja. Aber ich habe gar keine Mangelerscheinungen gehabt. Dann check ich eigentlich immer, warum ich wieder angefangen habe. Hey, es ist nur mal ein Kommentar reingekommen, aber wirklich dumm. Also, 7L. Kommentiert: Sali, Mein Sali. Penis ist abgefallen. What the fuck? Das ist sinnlos, Simon, das musst du nicht mehr vorlesen. Also, es muss schnell ruhig sein, ich erzähle gerade wieder ein bisschen etwas. Wir sind jetzt hier angekommen in Ifarstadt. Oder Iverstadt. Iverstadt. Und wir müssen jetzt auf den Berg da oben. Und keine Markierungen setzen. Remove it. Da oben. Das heisst, wir latschen da oben, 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 oben. Und dann sind wir da oben. Und warum es genau da den einzigen Aufgang gibt, weiß ich nicht. Und wir können da ein bisschen trüllen. Und der Simon kann weiterschnellen. Okay. Müllmann, hu, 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 nü, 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 nü. Da hat jemand geschrieben, du like, ich poste. Also mal schauen, ich tue ein Like und sie posten mir nicht. Garantiert. Muss schreiben, du Fresse heben, ich schreibe nix. Nein, genau das finde ich auch so unnötig. Sie schreiben so, du like, ich poste und dann postet sie nicht einmal etwas. Ja, Ich voll. hasse so Leute. Aber ich hasse so Leute, die auch im YouTube, die sagen, ja, Abo gegen Abo, hö, hö, hö. Nein, Das geht's machst nicht. du ja auch. Das mache ich ja nicht. Ich mache das wirklich nicht. Das macht Hannibal LP und so. Wetten wir. Das Ah. Gefühl. Nein, ich weiß das nicht. Ich tue da nicht Vermutungen anstellen, die ich nicht weiß. Dann Aber auch ich keine weiss es. Vermutung anstellen. Ich weiß, dass ich das nicht mache. Da haben wir so zwei Mönche, die, glaube ich, irgendetwas wollen von uns. Doch, es gibt schon solche, die das. Ein YouTuber, ein Deutscher, hat irgendwie, er hat ein Video und hat irgendwie, keine Ahnung, 10.000 Abonnenten und hat Ah, voll. Hannibal hat ihn in der Box und so Sachen. Das ist so Sub for Sub mäßig irgendwie. Ah, voll. Ich bin erst von Leuten angefragt worden, allen möglichen Scheiß. Aber am meisten hasse ich da die random Nachrichten, weißt du, die da von Englisch kommen. Ja. Your videos are very good, bla bla bla. Weil sie verstehen gar nicht, Gell, sie weißt verstehen gar nicht. Ich könnte das gar nicht sagen, also darum nicht auf so Sachen eingehen, weil meistens hat es eben ewig wahrscheinlich Virusseiten oder so irgendetwas, wo man drauflässt, Abzocker oder keine Ahnung, irgendetwas so ein Scheiß. Ich antworte gar nie. Ja, das ist klar. Ich antworte auf fast keine Nachrichten, nur auf solche, die Sinn machen. Ey, du hast doch einen Hater, nicht? Habe ich einen Hater, stimmt. Hater, irgendwas oder so. Hater 86 oder so, keine Ahnung, warte, ich schau kurz. Wer ist das gewesen? Ich weiß es nicht, aber der hat auf mein Video kommentiert. Posteingang, Kommentare. Hater 60. Hat er geschrieben, schau am Boden. Punkt. Ich, Komma, schau am Boden. Punkt. Also, Hater können nicht mal Rechtschreibung. Also, dann hat er mir geschrieben, ich habe ja in meinem Video gesagt, ja, Haters, ich liebe euch alle und so. Und er so, juhu, du liebst mich. Ausrufezeichen, Ausrufezeichen. Also ein Hater würde ich eher schreiben, ich dich nicht oder so irgendwas. Dann sucht er einfach nach Aufmerksamkeit. Und ich höre wieder einen Bär. Wollen die mich verarschen? Statt Drachen können fliegen die Bären durch die Luft. Nein. Und ich versuche gerade ein bisschen professioneller meine Videos zu gestalten. Weil ich finde sie voll scheiße. Es geht. Ich will auch von deiner Stelle ein bisschen mehr Let's Plays machen. Oder mal unser. Du mit Let's Plays, das ist klar. Ja. Oder unser Minecraft Real Video mal aufnehmen mit mir. Das haben wir nämlich auch mal vorgehabt. Ja, aber weißt du, jetzt ist eben, ja, jetzt müssen wir eben schauen wegen Kamera und so Sachen. Ja, genau. Also Mann, Kameramann und so. Wir können es schon mal machen, aber du musst halt Zeit haben. Vielleicht eben, wenn es nicht ganz schlechtes Wetter ist. Ah, musst dich. Ah, du Gesicht! Komm da hin. Hehehe, du Faulpelz, du. Hey, nein, ich komme einfach so auf den Felsen nur. Und der Bär kommt jetzt einfach so auf den Bauernhof. Dann weißt du, die Wache steht einfach so nebendran und nebendran kommt einfach so ein Bär rum, oder? Und der Wache ist das scheißegal. Also, es hat nochmal jemand kommentiert. Lina W. Punkt. Also, wirklich eine coole Frau, also finde ich. Ich habe sie voll gern und so weiter. Also, Kompliment Sie an so, Lina, sie ist Lina cool. ist cool. Brüder Smiley, herzlich. Wo ist der Bär an? Oder der? Frag mich nicht. Ja, du siehst es ja nicht. Doch. Aber irgendetwas killt gerade den Bär. Weil irgend so eine Frau, das ist. Ah nein, eine Wache killt gerade den Bär. Ich habe eine Idee, wir könnten mal ein Let's Play Together machen, also ein Let's Fun Together, sagen wir mal. Ja, wir machen ja dann schon ein Let's Play Together. Also es gibt ein mega cooles PC-Game. Aber es ist mega dumm. Es heißt T-Worlds. T-Worlds? What the fuck? Mit so Smileys und so, so ein Online-Game. Ich So bin wie nicht so Kirby, Online-Game-Fan. wo du musst alle abschiessen und so. Ist verdammt lustig. Ich muss mal schauen. Das spielt auch Mr. Trashpack und so. Ah. Ich kenne den gar nicht. Oh, der macht What's up? Ah, So YouTube News und so Sachen. Okay. Also, ich wollte noch schnell etwas erklären von den zwei Typen, die wir vor 5 Minuten so mal geschnurrt haben mit denen. Der eine hat einfach wollen, dass man quasi, er sagt das alte Feuer und um so Sachen da tragen, dann gehen wir den Leuten, die dort oben wohnen, so Sachen bringen. Und wir machen jetzt das für ihn. Und da hat es auch so Schrein. Die tue ich jetzt nicht vorlesen. Ich könnte aber das schnell machen. Schnell das Video pausieren. Weil ich kenne die Schreine schon, eben weil ich das Let's Play ja geschaut habe von anderen. Und ich möchte nicht, dass ihr das nicht seht. Alles mögliche, aber ich möchte ein bisschen vorwärts machen, weil es sonst ein bisschen langweilig wird für mich. Zack. Aber eben die Spinne ist, glaube ich, bei den anderen nicht gewesen. Und wir können eine neue Stufe aufsteigen. Level up. Was machen wir? Magicka, Health oder Stamina? Ich glaube, ein bisschen mehr Magicka. Und dann würde ich sagen, Destruction brauchen wir nicht. Da sehen wir ein bisschen eigentlich, wie viel wir was brauchen. Heavy Armor, ja. Vielleicht, nein. Wow. Lass mich in Ruhe, du blöde Spinne. Two-Handed vielleicht. Archery. Ja. Boast of 40% more damage. Bitch. Und Timer ist abgelaufen. Aber ich mach noch ein bisschen weiter. Hat's noch mehr Fragen, Simon? Nein, jetzt nicht. Bam. Gut, dann würde ich sagen, dann beenden wir da die Aufnahmesession. Und wir sehen Ja, uns im wir nächsten beenden Part. da die Aufnahmesession. Ja, super. Finde ich sehr Das toll. wär's gewesen von unserem Minecraft Let's Play Minecraft Together, oder? Ja, scheiß auf Let's Play Minecraft Ja, Together. voll. Eben, es ist ziemlich pausiert, ziemlich lang wahrscheinlich, gell? Ja, scheiß auf Let's Wenn wir Play Minecraft Together. Wenn wir Again. je weitermachen. Muss noch schauen. Vielleicht, wenn ich mal Lust habe, aber im Moment sieht es eher negativ aus, weil von Ja, bei Minecraft mir im Moment auch. ist nicht voll. Und Ich vor allem weiss, für die Schule und so muss ich auch noch Sachen tun, ja. Die IP vom Server weiss ich eh nicht mehr zu Sachen. Ja, ich habe sie schon, ich habe sie gespeichert, ich bin gescheit gewesen. Ja, ich habe sie auch gespeichert, aber ich habe jetzt tausendmal Minecraft neu installiert und jetzt neue PC und so Sachen. Ja. Ja, okay. Ja, Momo. Also. Dann sehen wir uns in der nächsten Aufnahmesession. Vielleicht ohne Simon, vielleicht mit Simon. Weiß auch nicht. Dann vielleicht in unserem nächsten Let's Play Halo 4! Bitch. Halo 5. Halo 4. Halo 5. Halo 4. Halo 7. Ja. Halo 3, nein. Okay. Halo Also. Reach. Ja, voll. Nein. Ihr wisst es alle, ich habe es gemacht im Infovideo. Die, die es nicht geschaut haben, Infovideo schauen bitte. Sagt auch schön da unser, wie heißt er schon wieder, Tungdil 11, Ich. der Simon. Und wir schauen einfach voll gegen den Baum. Schön.